Schlittschuhe. Helikopter. Stifte. Inlineskates. Das Beste, was die Menschen erfunden haben, war für mich das Handy. Ich würde am liebsten das Handy erfinden, weil ich erst in 5 Jahren, glaube ich, ein Handy kriege. Ein Fahrrad aus Stein. Ja, ein Fahrrad aus Stein, dann kann nicht kaputt gehen. Aber es Ein Fahrrad aus Gummi. Ein Fahrrad aus Gummi. Ja, dann wird das abgefedert, Sturz, und dann kommt man wieder auf die Straße rauf. PlayStation. Ja. PlayStation 3. Ja, das Ja. kannst du laut Die sagen. hat Kannst du Anna. laut sagen. Und ich würde einen Fernseher finden. Und dann Ein Fernseher ohne Kabel. Ja. Skateboard. Pferde. Ich hätte den Sattel und die Pferde, dass man immer auf den Pferden reiten kann. Pferde kann man nicht erfinden. Doch. Vorher gab es ja noch keine Pferde, einfach den Namen Pferd. Das Pferd ist Pferdhausen. Ich glaube, in 5000 Jahren gibt es so eine UFOs, womit man fahren kann in der Luft und so. In der Luft sind die Straßen und die Haustiere sind auch Roboter. Die Roboter, Hunde und Katzen, die sind mehr stumm rein, also mag man die, glaube ich, mehr in der Zukunft. Dass Hochhäuser in Vulkanen stehen. Das ist dann praktisch, weil dann braucht man nicht mehr so viel für die Wasserrechnung bezahlen. Für die ärmeren Länder und so. Und die neuen Autos könnten dann durch Lava durchfahren, also lavafest. Fliegende Autos. Keine fliegenden Autos. Oder dass es so einen Ring gäbe und dann drückt man da so rauf und dann sagt man den Standort, wo man hin will und dann klappt sich so eine Rutsche aus. Und die führt dann dahin, wo man hin möchte. Portale. Portale? Was für Portale? Dass man so durch die Wand gehen kann, dass man sich so gesagt, wenn es zu Hause ist und dann kommt man schon spät vielleicht zur Arbeit und dann läuft man einfach durch das Portal durch und dann ist man gleich bei der Arbeit. Also, dass irgendwie die Menschen auf so einen kleinen metallischen Dingern sitzen und überall rumfliegen, dass viele Menschen im Bett liegen und Roboter machen das, was die Menschen machen müssen. Durchsichtige Handys, Luftblasen, so riesengroß, dass man damit schweben kann. Vielleicht ziehen wir auf den Mond oder es gibt neue Raketen, die auch bis zum Mars oder so fliegen können. Kann man eigentlich. Da braucht man bloß genug Sauerstoff. Meine Katze würde ich nicht mitnehmen. Die hauen doch sowieso immer von mir ab. Wetten, das Handy geht nicht auf den Mond. Ich würde gerne mal so Aliens kennenlernen, wenn es die gibt oder so. Das wirklich so aussieht, so ein bisschen wie Schnecken, diese Fühler, ihre Augen so. Ja, die genauso wie wir aussehen. Es gibt genau dieselben mit genau denselben Namen, nur halt in Miniatur halt so. ist mein Körper. Weil später werden wir aussterben und dann sind wir ganz lange tot. Und dann leben wir im Himmel. Aber meine Als Geister. Mama hat gesagt, es gibt für jeden noch ein zweites Leben. Ich finde, Lausanne ist eine schöne Stadt. Da gibt es noch viele alte Gebäude, die sehen auch schön aus und einfach so lassen, wie es ist und einfach an sich arbeiten, netter werden und nicht so unfreundlich. Wo die Ausländer sind, da gibt es auch Krieg. Ja, wo Da sind auch richtig viele USA. Bomben und da werden auch richtig viele getötet. Manche Länder führen immer nur Krieg. Sie wollen immer nur, dass sich die Macht an sich reichen und die ganze Welt beherrschen. So, die fliehen ja vor dem Krieg. Aber manche, die kommen ja extra hierher, damit sie den Krieg wieder verursachen. Man sollte mit denen, die das beschlossen haben, die den Krieg zu führen, mal reden. Ja, ich glaube nicht so gut. Sehr voll. Weil dann ganz viele Menschen hier sind. Ja, und Krieg und viele Tiere und viele Allergien.
ganz viel Überfälle und so. Die Leute werden immer brutaler, immer weniger Arbeit. Überall werden Häuser gebaut und so. Alles wird voll, kein Stück Rasen mehr. Das wäre dann die negative Zukunft. Dass Menschen mal zu viele werden und dass die Keinen Platz mehr haben. keinen Platz mehr haben. Und dann müssen ja welche zum Mond reisen oder irgendwo. Oder müssen im Wohnwagen schlafen. Und irgendwann ziehen die Menschen auf Sternen und Planeten und über das ganze Weltall, weil die sich so verstritten fühlen. Was haben wir gemacht? Die meiste Zeit waren wir eigentlich zu Hause. Wir sind spazieren gegangen. Mit Auto gefahren, mit Ja. Fahrrad, Ja. mit Boot. Nein, Fahrradfahren ist out. Ja, das ist total out. Jetzt gibt's das Neue. Man setzt sich einfach in sein Zimmer, bindet sich sein Handy vor den Kopf und tut so, als wenn man durch die Stadt geht. Rumfliegen. Das macht total Spaß. Oder Fange spielen. Ja. Und das geht auch schneller, wenn man immer so rumfliegt. Dann braucht man immer nicht laufen. Dann kann man gleich von oben gucken, wo einer ist. Und da hatten wir noch kein Lagerfeuer der Zukunft. Ja, das ist das Lagerfeuer der Zukunft. Es spendet uns Wärme. Und jetzt sind im Universum, leben Menschen auf dem Mond, haben sich eigene Welten zusammengestellt. Und auf der Erde ist nicht mehr so Ja. viel Platz wie früher. Ja, auf der Erde ist fast gar kein Platz mehr. Na, die Menschen, die erfinderisch sind, die leben auf dem Mond. Sie wollten mal was Neues ausprobieren. Die auf der Erde, die etwas älter sind und Angst haben, denen stößt was zu auf dem Mond, kein Sauerstoff mehr oder so, die bleiben dann lieber in Lausanne, keine Ahnung, Hamburg, Berlin. Und wir reisen ins Universum. Wenn man heute nach Lausanne kommt, ist also beim Hafen keine Boote mehr. Also halb so klein, nicht mehr so eine großen, schön. Und nur noch ein Mensch ist in Lausanne. Nö, mehrere. Nein, ein Mensch, sonst liegen nur Aliens da. Ja, jetzt ist unsere Technik endlich so weit, dass wir auf den Mars reisen können. Genau. Wir brauchen dafür nämlich ein besseres UFO. Ja. Und jetzt haben wir das X-UFO erfunden. Ein Freund vermisse ich. Eine ist nämlich weggezogen. Meine ist auf den Pluto geflogen. Und die hängt jetzt da mit Aliens herum. Grün mit ganz vielen Tentakeln und ganz vielen Augen. Ja. Ja, manche haben 2, manche haben 3, Manche manche haben haben auch 1. Dass die aussehen wie Wackelpudding. Eigentlich so lecker. die Waldmeister. Oder Erdbeere. Ja. Gibt's bei meine Freunde immer zum Abendbrot. Wenn ich auf Pluto bin, dann essen wir immer Wackelpudding. Jetzt gibt es nämlich auch überall Frieden in der Welt. Die Leute haben sich verbessert, so wie das die Urmenschen wollten, sind eigentlich alle netter geworden, weil, ja, es ist einfach jetzt viel schöner, man hat viel mehr Platz. Alle Leute, ja, haben einfach Frieden gefunden, nicht mehr so viel Krieg und so. Die Leute, die zu uns hergeflüchtet sind, konnten wieder in ihre Heimat zurück. Und ja, alle Leute, die früher böse waren, sind jetzt nett geworden. Und alle, die jetzt nett sind, sind super nett. Ja. Weil wir hatten sie ins X-Gefängnis gesperrt. Du und dein X. Du und dein X, das ist ja unmöglich. Dafür sind die X-Männer verantwortlich. Ja, aber es gibt auch, die X-Männer machen auch alle ABC Buchstaben. Wenn das A ist, dann ist das A-Klasse, dann sind die super, die Sachen.
bei X ist, die sind noch nicht ganz ausgetüftelt. Nein, X ist doch das Beste. Wenn so als Urmensch da oben schweben würde. Hofpause und so dürfen wir rausgehen. Ernsthaft? Ist aber nicht peinlich, Sarah. Doch. Wir gehen jetzt erstmal jagen. Ja. Okay, dann bis später. Was denkst du, bringen wir uns wieder zu essen? Ich glaube wieder Mammut, wie ich sie kenne. Oder Säbelzahntiger? Ja. Was habt ihr denn mitgebracht? Ein schönes, fettes Mammut. Was haben wir gesagt? Schon wieder.